Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Endlos Normal. Ja, wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wir haben letztes Mal im letzten Level ein paar Leben verloren. Ich hoffe doch, dass wir die wieder ein bisschen zurückgewinnen können. Wobei, wir haben immer noch 16. Schauen wir, was uns erwartet bei Level 12. Me App World 1, Level 1. Okay. Was haben wir hier? Okay. Ist das ein Troll-Level? Okay, der Süßgeschmack von Pilzen. Wer liebt es nicht? Der Zehner, gotta catch 'em all, Leute. Ich glaube, das sollte noch rauskommen. Jawohl. Okay, Lit Boy ist wieder am Start. Kommen wir da rein? Ja. Okay. Okay, auf das Mal geht das Spiel gegen links, nicht mehr gegen rechts, nicht so, wie wir es uns gewöhnt sind. Okay, dort unten hat es irgendeine grosse Münze und der wisst, gotta catch 'em all. Aber es ist nichts dort. Ich glaube, wir sind von der falschen Seite gekommen. Der hat nochmal alles von vor. Okay, ja. Der Goomba hätte ich eigentlich noch sollen wissen. Süß Geschmack von Pilzen! So. Wir irgendwie auf noch oder so? Ist da etwas noch? Ich würde sagen, Lit Boy montieren und jetzt mal eine Runde weitergehen. Okay. Kleine Claw-Action hier. Okay. Ah, wie lange geht es? Okay. Okay. Ich habe keinen Plan, wie man durch die Röhre dann von der anderen Seite reinkommt, dass man dort die Münze hat können holen, und das Level war mässig gewesen. Level 13 mit 16 Leben. Blue Mushrooms Haunted Hotel. Okay. Ist das wieder ein feisteres Level? Nope, ist es nicht. Okay, süß Geschmack von Pilzen. Wunderbar. Was mache ich da? Ich wollte taunten. Durch das habe ich mein Pilz verloren. Okay. Oh Gott. Ist auch nicht ganz einfach, das Level. Oh, Lit Boy, danke. Und bye, Lit Boy. Okay, Checkpoint dort oben. Sehr nice. Lit Boy ist um zurück. Mal schauen, ob er das mal länger überlebt. Ah, nope. Ah! Ein One-Up. Sehr nice. Kann ich einfach runter? Ja, oh, okay. Und wir sind schon im Ziel. Mal schauen, ob wir da noch ein One-Up bekommen. Yes, sir. Okay, insgesamt 3 One-Ups. Sehr schön. Und du bist ein cooles Level gewesen. Dir geben wir ein Herzli. Level 14 mit 19 Leben. Snow-Topped Mushrooms. Welt 1, Level 1. Okay, P-Switch brauchen wir den. Sagen wir, nehmen einfach mal mit. Oh, okay, das war knapp gewesen. Was hast du uns? Okay. Du kommst schnell daher. Hat zwar dort noch einen. Damit. Okay, ist noch ein weiterer Pilz gewesen. Ah, wisst ihr was? Wir können doch nicht einfach unseren alten P-Switch da stehen. Wenn wir den schon mitgeschleppt haben vom Anfang, dann nehmen wir auch den mit. Was? Ah, ich kann nicht rutschen, wenn ich etwas in der Hand habe. Zehner, gotta catch 'em all. Oh Gott. Okay. Et voilà. Und so schnell sind wir schon wieder auf 20 Leben. Mässiges Level gsi. Level 15 mit wunderbaren 20 Leben. The Fun Sky. Okay, mal schauen, ob der auch so witzig ist, der Sky. Okay, dort oben hat es irgendein. Ich weiß gar nicht, wie der heisst, der Dude. In seinem Clown Cart. Nein, es ist aber kein Clown Cart. In der Wolke. Irgendwie Latico oder so, der da uns beschießt mit. Oh Gott! Der Bro mit dem Hammer. Was für ein Snitch. Ich so schnell wie möglich den Pilz. Ja. Ach, come on, das ist nicht gut. Ah, okay. Wir sind noch am Leben. Oh Gott. Oh Gott. No. Was ist das für eine Hitbox? Was ist das für eine Hitbox? Ah, mal wieder ein bisschen schwierigeres Level. Sehen wir natürlich doch gern. Sind nicht irgendwie ein Stern oder so. Okay, jetzt das Ziel ist es, das Pilzli da so lange wie möglich zu behalten. Come on. Are you fucking serious? Oh, leck, ist stressig, Leute. No! Fast hätten wir es geschafft mit dem Pilz. Oh Gott. Oh, okay. Nice. Golden Shower, würde ich dann mal sagen. Okay. Sehr nice. Hat auch ein Escape können sein. Ach, come on. Vielleicht hat es dort oben Käse gehabt. Oh nein. No. Checkpoint, please. Danke. Jesus Christ, das Level ist stressig. Oh, wir haben Herr Jost. Und ein Wölchli. Richtig GTA-Style. Okay. Jetzt käsen wir echt das ganze Level so durch. Du bist nicht richtig Käse. Es ist halt einfach der 1000 IQ-Move. Okay. Oh, nice. Frag mich, ob das Level auch schon fast schwierig war. Ich weiß nicht recht. Es war nicht ganz einfach für normal, aber hey, du bist ein cooles Level gewesen. Level 16 mit immer noch 20 Leben. Irgendein Klassiker aus Japan. Okay. Okay, der Herr Jost ist am Start. Okay. No, das war nicht gut gewesen. Ich glaube, den hätten wir gebraucht. Sorry, Herr Jost. Ah. Ah. Ja, der Herr Jost hätten wir definitiv gebraucht. Jetzt wissen wir's. So, grüß Herr Jost. Oh, das ist fucking close. Okay, da müssen wir loswerden. Sorry, Herr Jost. Okay. Ist irgendwie so ein wannabe Speedrun? Irgendwie schon, hä? Oh Gott. Und jetzt? YOLO? Okay. Okay, Triple Jump wahrscheinlich. Jetzt ist einer. Oh Gott. No, wahrscheinlich kein Triple Jump, einfach nur so. Mal, es ist, glaube ich, ein Triple Jump. Ja, das kann man vielleicht auch ohne Triple Jump machen. Ja. Und wir sind im Ziel und haben unser verlorenes Leben wieder zurückbekommen. Sehr nice. Mässig. Nächste Seite bitte. Et voilà, wir kommen zu Level 17 mit 20 Leben. Troll in 3D. Oh nein, kein Troll-Level bitte. Die können einem auch Leben fressen. Okay, wenn ich ein Troll-Level wäre. Was wäre mein Plan, das Spiel zu verarschen? Ich würde wahrscheinlich nicht den Block holen, ja. Okay, mal safe. Der andere auch. Einfach weg. Okay. Ich habe das Gefühl. Oh, sogar ein Catsuit. Wir sind Catboy. Nice. Dort hinten hat es nämlich einen Thwomp. Okay. Bis jetzt geht's noch mit dem Troll. Ist die Pipe safe? Ist safe, aber bringt nichts. Und jetzt? Da unten hat's noch Pipe. Ah, okay, das ist die. Oh, come on. Ah. Es kann ja nur mir passieren, so Zeug. Nimm den Catboy. Ist gar nicht so ein schlimmes Troll-Level. Okay, nett. Okay. Ich bleibe beim Catboy. Ist mir ein bisschen sympathischer. Oh, Jesus. Okay. Jetzt irgendwo hat es noch einen Schlüssel. Aber wo? Also ein Schlüsselcoin. Ist der noch immer nicht da oben gewesen? Wo ist der letzte Schlüsselcoin, Leute? Ist das der Troll dran? Ne? Vielleicht können wir einfach YOLO. Ich glaube, wir haben keine andere Wahl. Ausser nach den huren Schlüsselcoin suchen, ich weiss doch nicht. Okay. I see what to do. Wir müssen einfach den Catboy nehmen. Und einfach dort oben einen Jump machen, aber nicht den Jump, den wir jetzt haben gemacht haben. Der sollte es, glaub ich, gut länger. Yep. Und vielleicht haben wir das Level auch gekäset. Ich weiß gar nicht. Jedenfalls. Okay. Mit Rekord. Nice. Aber du bist gleich einfach ein mässiges Level gewesen. Level 18 mit 19 Leben. Irgendein Rätsel aus Japan. Nein. Sag nicht, es ist ein Pixel Perfect. Ich traue dem Zeugs da gar nicht. Damn it. Ah? No. No, the fuck? Okay, sehr wahrscheinlich ist es Türen oben drauf. Finden wir es raus. Nämlich da hier. Yes. Okay. Ein komisches Level. Und da wieder haben wir hier mal ein Level, wo man sich fragt, warum baut man so ein Level? Warum macht man so etwas? Wir sind nett und wir bauen es nicht. Das ist mässig, mässig. Okay, Level 19 mit 19 Leben. Livelli da Boss. Okay. Irgendein Bosskampf-Level ist mir gesagt worden. Ja, aber was? Ah, what the fuck? Den Block hier habe ich gar nicht gesehen. Okay. Okay, langt das? No, what the fuck? Wow! Der hat sich, glaube ich, selber entsorgt. Sehr hilfreich. Haben wir da irgendwie noch ein kleines Secret? Nope. Aber wie können wir jetzt. Was bringt uns jetzt der Schlüssel, ist die Frage. Wir kommen ja eh nicht da rein. Okay, da hat es auch noch einen Schlüssel, den habe ich irgendwie noch gar nicht gesehen gehabt. Bringt uns die Tür einfach dort rauf? Ja. Und der gute Herr Boom Boom ist gerespawnt worden. What the fuck? Okay. Ah, sehr ein verwirrendes Level. Und ich glaube, wir haben es gekäset. Ah, mässig. Level 20 mit 20 Leben. Mom Level 4, also Welt 4, Level 4. Was ist ein Mom Level? Okay, süß Geschmack von Pilzen, immer wieder super. Herr Jost ist am Start und Senner gotta catch 'em all. Das hätte ich doch hier können nehmen. Nope, das geht irgendwie nicht. Halt. Ich weiß nicht, warum zur Hölle, dass das ein Mom-Level ist. Ich weiß auch gar nicht, für was der Mom steht. Ob das effektiv also für Mom steht, was halt Mom heisst, oder ob das irgendetwas anderes heisst. Okay, let's go. Okay. Sorry, Herr Jost. Wir haben einen besseren Herr Jost gefunden. What the fuck? Okay. Wenn irgendjemand von euch Zuschauer versteht, warum das Level Mom Level heisst, schreibt es doch in die Kommentare, weil ich verstehe das nicht und mässig. Level 21 mit 22 Leben. Luigi Quest Book 3 Hopeful. Okay. Da sollte doch irgendetwas drin sein, ein Hidden Block oder so, aber wahrscheinlich nicht. Okay. Ich verstehe bis jetzt das Level nicht ganz. Okay, Blind Jump. Oh. Oh fuck, das sieht man hier fast gar nicht, wo das man draufstehen kann. Okay. In Tokio gedriftet. Dort um die Ecke. Okay. So am Titel vom Level habe ich mir ein bisschen mehr erwartet, aber mässig. Level 22 mit 22 Leben. Haunted Woods. Soll das Hunted heißen? Aber jemand weiß nicht, wie man Hunted schreibt. Okay. Gotta catch 'em all. Da habe ich natürlich schon von Anfang an gesehen, dass der dort ist. Checkpoint können wir sehr gerne nehmen. What the fuck? Okay, einfach Koopas raus. Aus dem Himmel raus, okay. Pause Buffer. Okay, Pause Buffer again. Nice! One-Up bekommen und noch ein paar One-Ups von den Gegnern auf dem Bildschirm. Mässig. Level 23 mit 25 Leben. Horror Castle. Okay. Noch nicht so scary bis jetzt. Okay, Goombas erledigen sich grad von selber. Okay. That's it. That's it. Oh no. Okay, vielleicht ist das. Ich würde sagen, ich verstehe nicht, warum Horror, aber vielleicht hätte das Horror sollen sein. Ah, mäßig. Level 24 mit 25 Leben. Old. Welt 2, Level 4. Night. Oh, das ist ein Unterwasser-Level. Meint, hat es da oben irgendein Secret oder so? Ah, sieht nicht danach aus, aber checken wir es gleich noch schnell ab. Nope, okay. Jetzt würde ich sagen, wenn es möglich ist, käsen wir jetzt echt das ganze Level oben durch. Jetzt ist das sicher. Ah, mal. Nice. Ha. Der Käsemeister 5000. Da könnte Ende Gelände sein. Nope. Käsemeister 5000. Let's go. Ah. Ich weiß ja nicht genau, was unten dran war, aber einfach Fakt, dass man das Level so hart hat können käsen. Buh. Level 25 mit immer noch 25 Leben. Plattform. Kommt das Gift auf? Ich glaube es nicht. Was haben wir da Schönes? Süß Geschmack von Pilzen. Wunderbar. Muss das sein? Muss ich springen da? Oh Gott. Nein, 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 nein. Jetzt, entweder kommt es zurück. Das heisst warten, oder ich habe verkackt. Nein, es kommt zurück, okay. Okay, der halt nie. Ah, come on! Oh Gott. Hätte ich noch mal eine Runde müssen warten. Manchmal ist ein bisschen das Problem, manchmal bin ich ein bisschen zu ungeduldig. Tschüss zusammen. Was, ihr seid noch da? Das möchte ich gar nicht gerne haben, dass ihr noch da seid. Adios. Da schnell schauen. 50er. Hat sich gelohnt. Gotta catch 'em all, Leute. Mäh. Mäh. Irgendwie noch ein bisschen Schiss, dass da irgendwo Hidden Blocks versteckt sind. Okay. Ja. Oh Gott, nein. Dann habe ich noch den Top verfehlt. Ist auch nicht recht. Ich würde sagen, mässig. Level 26 mit 26 Leben. Minus 1. Fossas Dunales. Oh, okay. Dunales kann vielleicht etwas mit Dünen heissen. Wo man so halt, wie es aussieht. An dem habe ich jetzt das einfach mal so gedacht. Hat's da hinten. I gotta catch 'em all. Ah, fuck, sie haben es abgeblockt. Ich kann nicht oben durch. Ich weiß nicht, ob es dort ein Gotta Catch 'em Aller hat gehabt. I gotta catch 'em aller, was sag ich da? Okay. Oh Gott. Oh, scheiße. Doggo! No. Oh, das One-Up. Das ist Bombe. Haben wir den Doggo mit dem? Oh ja. Oh fuck. Shit. Nicht sehr viel überlegt. Oh, One-Up. Sehr grosszügig, die, die die Levels gemacht haben. Okay. Damage boosten wir da durch. Oh Gott. Oh, Jesus. Das ist auch nicht ganz einfach da. Recht viel Stuff zum Ausweichen. Okay. Oh. Oh Gott. Oh Gott. Oh, Zehner. Leute. Aber da kann man nicht verwütschen, glaube ich, ohne zu sterben. Ah, Leute, gotta catch 'em all. Aha. Got him. Nice. Ja, wir haben bündig Leben aufbauen. Und ich würde sagen, du hast ein Herzchen verdient. Ja, nice, wir sind bei 29 Leben und dann würde ich sagen, machen wir doch in 2 Tagen genau hier weiter, wo wir jetzt aufhören, und dann wäre es das für heute. Und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!